Das ist diese Langada Beach, Kakí Langada, wo eine Gorge, ein Barranco, ins Meer führt. Baden sollte man hier glaube ich nicht, in der Lagune. Wie weit der Stausee geht, weiß man auch nicht. Macht eine kleine Biegung, das sieht aus wie Winnetou 3, beziehungsweise noch dramatischer. Ist auch nicht leicht, hierher zu kommen, aber sie buddeln gerade an der Straße. Was ist das?